أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Werde ich weitere Ereignisse aus dem Leben des heiligen Propheten sallam erwähnen, die unmittelbar nach der Schlacht von Badr stattfanden. Eines dieser Ereignisse war der Beitritt zum Islam von Abul As, dem Schwiegersohn des heiligen Propheten sallam, und diese Begebenheit ist in den Geschichtsbüchern festgehalten. Im 6. Jahr nach der Auswanderung im Monat Jamadiul Ula entsandte der heilige Prophet sallam eine Einheit unter der Führung von Hazrat Zaid bin Harsa nach Is. Der Ort Is liegt etwa 4 Reisetage von Medina entfernt. Bezüglich der Abstandsmessung in Reisetagen berichten Historiker, dass die Distanz eines Reisetages 12 Meilen beträgt. Demzufolge lag dieser Ort etwa 48 Meilen entfernt. Über diesen Einsatz heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Zaid bin Harsa im Monat Jamadiul Ula im 6. Jahr nach der Hijra samt 70 Gefährten aus Medina entsandte. Der Grund für diesen Einsatz war, dass der heilige Prophet sallam die Information erhielt, dass eine Karawane der Quraysh Mekka aus Syrien reist. Infolgedessen entsandte der heilige Prophet sallam diese Einheit dorthin. Der Hintergrund dieser Handelskarawane war, dass sie einen Angriff auf die Muslime durchführen sollten. Die Muslime konnten die Karawane aufhalten und nahmen ihr gesamtes Gut in ihrem Besitz. Dabei wurden auch einige Personen gefangen genommen. Unter den Gefangenen befand sich auch Abu al-As. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt in seinem Werk Das Siegel der Propheten: Unter den Gefangenen von Is befand sich auch Abu al-As bin Rabi, der Schwiegersohn des heiligen Propheten sallam und ein enger Verwandter der verstorbenen Hazrat Khadija anha war. Bereits zuvor war er auch in der Schlacht von Badr gefangen genommen worden, doch der heilige Prophet sallam hatte ihn freigelassen unter der Bedingung, dass er nach Mekka zurückkehrt und dort die Tochter des Propheten sallam, Hazrat Zainab, nach Medina zurückschickt. Abu al-As erfüllte zwar dieses Versprechen, blieb jedoch dem Schirk, also dem Götzendienst, treu. Als Hazrat Zaid bin Harsa ihn gefangen nahm und nach Medina brachte, war es nachts gewesen. Aus einem Grund gelang es Abu al-As, Hazrat Zainab anha eine Botschaft zu übermitteln, dass er gefangen genommen worden war, und er bat sie um Hilfe. Währenddessen sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten im Morgensgebet befanden, rief Hazrat Zainab anha mit sehr lauter Stimme aus ihrem Haus: O Muslime, ich habe Abu al-As Schutz gewährt. Als der heilige Prophet sallam das Gebet beendete, wandte er sich an seine Gefährten und sagte: Habt ihr gehört, was Zainab gesagt hat? Bei Gott, ich hatte keine Kenntnis davon und wusste nichts davon.
Doch die Gemeinde der Gläubigen hegt den Grundsatz, dass wer immer von den Gläubigen einem der Ungläubigen Schutz gewährt, so wird diese Entscheidung respektiert. Dann sprach der heilige Prophet zusammen Hazrat Zainab radiallahu anha an und sagte: Denjenigen, dem du Schutz gewährt hast, dem werden auch wir Schutz gewähren. Und das Geld, das während dieses Einsatzes von Abu al-As erlangt wurde, wurde ihm zurückgegeben. Dann kehrte der heilige Prophet zusammen nach Hause zurück und gab Hazrat Zainab den Auftrag, sich gut um Abu al-As zu kümmern. Jedoch darauf zu achten, dass sie sich nicht allein mit ihm trifft. Aufgrund der aktuellen Situation ist es ihr nicht erlaubt, sich mit ihm in dieser Weise zu treffen. Nach wenigen Tagen kehrte Abu al-As nach Mekka zurück. Diesmal jedoch hatte er nicht die Absicht, in Mekka zu bleiben. Er kündigte seine Arbeit und bekannte sich zum muslimischen Glaubensbekenntnis und begab sich wieder auf den Weg nach Medina. Dort kam er zum heiligen Propheten zusammen und nahm den Islam an. Woraufhin der heilige Prophet zusammen Hazrat Zainab zu ihm ohne ein neues Nikah hinsandte. In einigen Überlieferungen kann man lesen, dass zwischen Hazrat Zainab und Hazrat Abu al-As das Nikah doch stattfand. Indes ist die erste Überlieferung authentischer, denn ein weiteres Nikah war nicht notwendig. Dadurch erhält man auch das Rechtsbekenntnis, also das Fatwa, dass wenn eine Frau sich von ihrem Mann aufgrund seines Unglaubens scheiden lässt und der Ehemann daraufhin den Glauben annimmt, so ist ein weiteres Nikah nicht notwendig. Hazrat Zainab blieb nach der Glaubensannahme ihres Ehemanns nicht lange am Leben. Sie verstarb im 8. Jahr nach der Hijra. Hazrat Ayman, Hazrat Sauda, Hazrat Salama und Hazrat Atiyah haben gemäß der Anweisung des heiligen Propheten zusammen ihre Totenwaschung, also Ghusl, getätigt. Hazrat Atiyah überliefert, dass als der heilige Prophet zusammen ihnen die Anweisung gab, seine Tochter zu waschen, sagte der Prophet zusammen: beginnt von ihrer rechten Seite und beginnt mit den Gliedmaßen, die beim Wusu zuerst gewaschen werden. In einer weiteren Überlieferung finden sich die Details dazu. Atiyah berichtet: Als die Tochter des heiligen Propheten, also Hazrat Zainab, verstarb, sagte der heilige Prophet zu uns: Wäscht sie in ungerader Anzahl, also 3, 5 oder 7 Mal. Und beim 5. Mal sollt ihr das Gafur bzw. ein wenig Gafur geben. Wenn das Ghusl vollendet wurde, sollt ihr mir Bescheid geben. Sagt, dass der heilige Prophet zusammen informiert wurde und er ihnen ein Tuch gab von sich, damit für sie dies genutzt werden kann. Also Shiar ist ein solches Tuch, welches eng am Körper angebunden wird. Anschließend leitete der heilige Prophet zusammen ihr Namaz Janaza. Er stieg selbst in das Grab hinab und beerdigte seine Tochter. Also Zainab hinterließ 2 Kinder, Ali und Umama. Gemäß einer Überlieferung ist Ali bereits in seiner Kindheit verstorben. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass er das Erwachsenenalter erreichte. Ibn Sakr schreibt, in der Schlacht von Yarmouk starb er den Märtyrertod. Beim Sieg über Mekka ritt er hinter dem heiligen Propheten. Über Hazrat Mama heißt es, dass nach dem Ableben von Hazrat Fatima Hazrat Ali sie geheiratet hat. Den Handel, den Abu al-As betrieb, bzw. sein Geschäft, war in Mekka. Daher konnte er nicht in Medina bleiben. So ist er nach der Annahme des Islams und der Erlaubnis des heiligen Propheten zusammen nach Mekka zurückgekehrt. Da er in Mekka lebte, hatte er nicht die Möglichkeit, an den Schlachten teilzunehmen. Nur bei einem Sariya, welches im 10. Jahr nach der Hijra unter der Leitung von Hazrat Ali entsandt wurde, nahm er teil. Auf dem Rückweg von Jemen ernannte Hazrat Ali ihn zum Zuständigen für Jemen. Nach dem Tod von Hazrat Zainab ist Abu al-As auch nicht lange am Leben geblieben und verstarb im 12. Jahr nach der Hijra. Also Mirza Bashir Ahmad Saib schreibt über das wohlwollende Sprechen des heiligen Propheten zusammen über Abu al-As.
Der Schwiegersohn des heiligen Propheten Sassam Abu al-As bin Rabi war ein enger Verwandter von Hazrat Khadija radhiyallahu anha, nämlich ihr Neffe. Und obwohl er ungläubig war, war sein Verhalten gegenüber seiner Frau sehr gut. Auch nach Annahme des Islams war die Beziehung zwischen Ehemann und Ehefrau sehr erfreulich. Daher hat der heilige Prophet Sassam Abu al-As in dieser Hinsicht sehr gelobt und sagte, er ist mit meiner Tochter sehr gut umgegangen. Abu al-As verstarb in der Ära von Hazrat Abu Bakr im 12. Jahr nach der Hijra. Seine geehrte Frau jedoch starb schon zu Lebzeiten des heiligen Propheten. Da ist die Überlieferung, in der es heißt, dass Hazrat Ali ihn zum Zuständigen machte, nicht ohne Zweifel. Beziehungsweise seine Tochter Umama, die dem heiligen Propheten sehr lieb war, heiratete nach dem Tod von Hazrat Fatma Hazrat Ali radhiyallahu anha. Oh. Jedoch blieb sie ohne Kinder. Nun folgt die Schlacht von Sabiq, die im 2. Jahr nach der Hijra im Monat Sul-Hajjah stattfand. Der Grund für die Schlacht von Sabiq war, dass als die besiegten Ungläubigen enttäuscht und verbittert nach Mekka zurückkehrten, hat Abu Sufyan auf sich selbst mit Öl einzumassieren als Haram erklärt. Er hatte sich geschworen, nicht zu duschen, solange er sich nicht an den heiligen Propheten zusammen und seinen Anhängern für die Schlacht von Badr rächte. Gemäß einer Überlieferung ging Abu Sufyan mit 200 Kämpfern und gemäß einer anderen Überlieferung ging er mit 40 Kämpfern aus Mekka los. Er ging nicht über den üblichen Weg, sondern über die Stadt Najr. Als er am Kopf des Tals Ghanah ankam, rastete er am Berg Yetim, welcher von Medina etwa 12 Meilen entfernt liegt. Ghanat ist einer von 3 berühmten Tälern zwischen Mekka und Medina. Er ging nachts los und besuchte in der Nacht den Stamm Banu Nazir. Er klopfte an die Tür von Huayl bin Akhtab. Er öffnete nicht die Tür. Dann ging Abu Sufyan zu Salam bin Mushkum, der zum damaligen Zeit der Führer und Schatzmeister der Banu Nazir war. Er bat ihn um Erlaubnis und Salam bin Mushkum erteilte ihm diese und sorgte sich auch ihm. Er gab ihm Essen und Trinken und teilte ihm auch die Geheimnisse der Leute mit und die Geheimnisse des heiligen Propheten teilte er ihm auch mit. Also den üblichen Tagesablauf des Propheten, was der Prophet macht und wann er macht und wo er das macht. Im letzten Teil der Nacht ging Abu Sufyan von dort und begegnete seine Freunde. Dann schickte er einige Leute von Quraysh an einem Ort namens Urhes. Urhes ist ein Dattelgarten, welcher etwa 3 Meilen von Medina entfernt liegt. Sie zündeten dort einige Dattelnester an und töteten einen Ansari und seinen Helfer dort. Gemäß einigen Überlieferungen hieß dieser Ansari Hazrat Mu'abid bin Amr. Als Abu Sufyan erkannte, dass sein Schwur erfüllt sei, er so zumindest Schaden anrichten konnte, ging er mit seinem Heer zurück nach Mekka. Es heißt, dass er diese Tat an jener Tat vollbrachte, als er sich mit Salam bin Mushkum getroffen hatte. Als die Menschen dies in Medina erfuhren, hat der Prophet Abu Ruwawa Bashir bin Abdul Munzir zu seinem Vertreter in Medina erklärt und ging im 22. Monat nach der Hijra, im Monat Sul-Hajjah, den 5., an einem Sonntag mit einem Heer von 200 Muhajirin und Ansari los, um sie zu verfolgen. Der Prophet verfolgte sie, bis er am Ort Qarqaratul Qudr ankam. Qarqaratul Qudr ist ein Ort in der Nähe von Al-Hazriya. Er liegt 96 Meilen von Medina entfernt. Es wird auch gesagt, dass dies die Quelle von Banu Salam sei.
Abu Sufyan und seine Anhänger versuchten heimlich weiter voranzukommen und warfen Schalen der gegessenen Körner auf den Boden. Dies war ihre Nahrung auf dieser Reise. Die Muslime hoben diese Schalen auf. Deshalb heißt diese Schlacht Ghazwatus Sabiq, also die Schlacht der Körner. Abu Sufyan und seine Anhänger rannten davon. Die Muslime konnten sie nicht ergreifen. Dann ging der Prophet zusammen zurück nach Medina. Als die Gefährten mit dem heiligen Propheten zusammen zurückkehrten, fragten sie den Propheten: O Prophet Allahs, möchten Sie, dass wir dies als Schlacht bezeichnen? Der Prophet zusammen bejahte dies. Es war eine Schlacht gewesen, auch wenn es nicht zu einem Kampf kam. Die ausführlichen Ereignisse ist im Buch Sirat Khatam Nubin wie folgt beschrieben. Nach der Schlacht von Badr schwor sich Abu Sufyan, dass er nie wieder zu seiner Frau gehen werde, solange er die Getöteten der Schlacht von Badr nicht gerächt hätte. Auch werde er niemals wieder seine Haare ölen. 1 oder 2 Monate nach der Schlacht von Badr im Monat Sul-Hajjah ging Abu Sufyan mit 200 Anhängern aus Mekka los und ging von Najd nach Medina. Er kam dort an und als er hier ankam, hat er seine Truppen auf einer Distanz zu Medina gehalten. Selbst ist er heimlich im Schatten der Dunkelheit zum Haus von Huyai bin Akhtar, dem Anführer eines jüdischen Stammes Banu Nazir, gegangen und bat ihn um Unterstützung. Doch er hatte aufgrund seines Versprechens abgelehnt. Er sagte: Wir haben bereits eine Abmachung. Ich kann dir nichts dazu gegeben, noch die Zuflucht gewähren. Dann ist Abu Sufyan genauso heimlich zum Haus des anderen Anführers von Banu Nazir, Islam bin Mishkan, gegangen. Von ihm hat er um Unterstützung gegen die Muslime gebeten. Dieser unglückselige Mensch hat mit großer Dreistigkeit das Versprechen beiseite gelegt, Abu Sufyan willkommen geheißen, ihn bei sich als Gast übernachten lassen und von ihm geheime Informationen über die Situation der Muslime gegeben. Abu Sufyan ist von dort noch vor der Morgendämmerung aufgebrochen und schickte einen Trupp der Quraysh aus, um ein Tal namens Aris zu überfallen. Dieser Tal findet sich in der Nähe, dort wo die Muslime ihre Tiere weiden, und es war nur 3 Meilen von Medina entfernt. Es ist wahrscheinlich, dass Abu Sufyan durch Salam bin Mishkam davon Kenntnis erlangte. Als diese Truppe der Quraysh das Tal von Aris erreichte, waren die Tiere, die den Muslimen gehörten, zum Glück nicht dort. Allerdings waren ein Muslim aus den Reihen der Ansar und ein Gefährte von ihm zu diesem Zeitpunkt anwesend. Die Quraysh ergriffen beide und ermordeten sie skrupellos. Dann setzten sie die Dattelpalmen vor Ort in Brand und zündeten die Häuser und kleine Hütten an, die sich dort befanden, bevor sie zum Lager von Abu Sufyan zurückkehrten. Da Abu Sufyan diesen Erfolg als ausreichende Erfüllung seines Schwurs ansah, befahl er dem Heer zurückzukehren. Als jedoch der heilige Prophet von dem Angriff Abu Sufyans erfuhr, machte er sich mit seiner Gruppe von Gefährten auf die Verfolgung. Da Abu Sufyan jedoch die Erfüllung seines Schwurs nicht in Frage stellen wollte, floh er so schnell, sodass die muslimische Armee ihn nicht festnehmen konnte. Schließlich kehrte der heilige Prophet nach einer Abwesenheit von einigen Tagen nach Medina zurück. Diese Schlacht wird auch als die Schlacht von Sabiq bekannt, denn als Abu Sufyan nach Mekka eilte, ließ er seine Vorräte zurück, die hauptsächlich aus Saqib, also Gertensäcken, bestanden. Zum Teil aus Angst und auch um seine Last zu erleichtern. Über die Ghazwa Sabiq findet man ebenfalls eine gleichnamige Schlacht im Jahre 4 nach der Hijra, also nach der Schlacht von Uhud, stattfand. Dementsprechend hat Dabri über 2 Ghazwat, also über 2 Schlachten berichtet, die Sabiq heißen.
Eine vor der Schlacht von Badr, über die eben erzählt wurde. मुझे तबरी ने दो सवीक नामी गज़वात का जिक्र किया है। एक गज़वा बदर से पहले जिसकी तफसीलात अभी Also sagt, es scheint mir so, dass eigentlich die Schlacht von Uhud gemeint ist, vor der es stattfand, über die ich eben erzählt habe. Und die andere nach der Schlacht von Uhud. Doch in den anderen Büchern über das Leben des Propheten, wie Sir ibn Hisham, Subul Huda, haben diese Schlacht, also Ghazwa, als Ghazwa Badr al-Maud bezeichnet. Ich werde auf diese Ghazwa ebenfalls kurz eingehen. Zusammenfassend kann man sagen, dass Abu Sufyan am Tag von Uhud sich vornahm, zurückzukehren und hat zum heiligen Propheten ausgerufen: Ich gebe dir mein Versprechen zu Badr al-Sufar zwischen uns und dir nach einem Jahr. Wir werden dort gegeneinander kämpfen. Für die Araber war Badr al-Sufar ein Ort der Versammlung und ein Marktplatz. Der heilige Prophet sagte zu Hazrat Umar und wies ihn an, sagen: In Ordnung, Inshallah. Nach diesem Versprechen hat sich die Menge der Menschen aufgelöst. Entsprechend des Versprechens von Abu Sufyan an Uhud ist der heilige Prophet nach einem Jahr nach Badr aufgebrochen. Dort angekommen ist der heilige Prophet 8 Nächte verblieben, während er auf Abu Sufyan wartete. Abu Sufyan machte mit den Bewohnern Mekkas in der Umgebung von Maru Zahran in Majanna Halt. Majanna ist eine Stadt in Maru Zahran, Jabal Asfar, einige Meilen entfernt von Mekka. Dann kehrte er unter dem Vorwand von einer Dürre in Begleitung seiner Kameraden zurück. Er hatte nicht den Mut voranzuschreiten. Die Bewohner Mekkas fingen an, diese Armee als Jesh as-Sabiq zu bezeichnen, denn sie brachen auf, während sie ein Settu, also ein Gebräu, zu sich nahmen. Über das allererste Eid al-Adha, also das erste Opferfest, heißt es: Der heilige Prophet verrichtete im 2. Jahr nach der Auswanderung, nach der Rückkehr von der Schlacht von Sabiq, das Eid al-Adha. Das war das erste Eid al-Adha der Muslime. Am 10. Sulhadja ging der heilige Prophet in Begleitung seiner Gefährten außerhalb von Mekka, von Medina. Dort verrichteten sie gemeinschaftlich das Gebet und opferten der heilige Prophet opferte mit seiner gesegneten Hand selbst ein Tier. In einer Überlieferung heißt es, als der heilige Prophet nach der Schlacht von Banu Qanqa zurück nach Medina kehrte, kam dann Eid al-Adha. Der heilige Prophet und jene unter seinen Gefährten, die dazu in der Lage waren, opferten am 10. Sulhadja ein Tier. Der heilige Prophet ging mit seinen Gefährten zum Verrichtungsort des Eid-Gebetes. Dort leitete er das erste Eid-Gebet. Das ist das erste Eid-Gebet des Eid al-Adha, also des Opferfestes, die der heilige Prophet mit den Gefährten zum ersten Mal verrichtete. Dort im Verrichtungsort des Eid schlachtete er eigenhändig 2 Ziegen oder eine Ziege. Al-Jabbar bin Abdullah überliefert: Wir boten nach der Rückkehr von der Schlacht von Banu Qanqa im 10. Sulhijja ein Tieropfer dar. Das war das erste Tieropfer, das von den Muslimen durchgeführt wurde. Wir opferten im Stamm von Banu Salama. Ich zählte die Tieropfer. An jedem Tag wurden an diesem Ort etwa 17 Tieropfer geopfert. Das ist ein Verweis aus Tarikh al-Tabri. Dieser Bashir Mazab schreibt diesbezüglich im Buch Sirat Khatam al-Nabiyin: Im gleichen Jahr im Monat Zul-Hajjah wurde das zweite islamische Fest, also Eid al-Adha, verordnet, das am 10. des Monats Zul-Hijjah in der gesamten islamischen Welt stattfindet. An diesem Eid ist es zusätzlich zum Pflichtgebet dass das wahre Eid eines wahren Muslims ist, für jeden Muslim, der die Mittel dazu hat, verpflichtend ein vierbeiniges Tier zu opfern und dessen Fleisch unter seinen Angehörigen, Freunden, Nachbarn und anderen Leuten zu verteilen und auch selbst davon zu essen. Also Mirza Bashir schreibt dazu deshalb so detailliert, damit grundlegende Fragen auch damit beantwortet werden. Das ist also die Verteilung des Fleischopfers des Tieres, des Tieropfers.
So werden am Tag von Eid al-Adha und auch an den beiden Tagen danach in der gesamten islamischen Welt Hunderttausende, ja Millionen von Tieren für Allah geschlachtet. Auf diese Weise wird die Erinnerung an das großartige Opfer Abrahams und Ismails und Hazrat Hajras, dessen größtes Beispiel am Leben des heiligen Prinzessin war, wachgehalten. Und jeder einzelne Muslim wird ermahnt, dass auch er bereit sein sollte, seinen Meister und Herrn zu opfern. Wie im Falle des Eid al-Fitr wird auch dieses Eid als Abschluss eines großen islamischen Gottesdienstes gefeiert. Und dieser Gottesdienst ist die Hajj, die Pilgerfahrt. Das Nikah, also die islamische Eheschließung von Hazrat Fatma radiallahu anha, fand im 2. Jahr nach der Hijra statt. Hazrat Ali radiallahu anha bat den heiligen Propheten sallam um die Heirat mit Hazrat Fatma an, die der heilige Prophet mit Freude zustimmte. Hat Anas überliefert, hat Abu Bakr und dann hat Umar, alle beide kamen zum heiligen Propheten und baten um die Hand von Hazrat Fatma. Aber der heilige Prophet schwieg und gab ihnen keine Antwort. Also zuerst haben Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar um die Hand gebeten und dann später Hazrat Ali, so wie es aus den Überlieferungen auch verdeutlicht wird. Ali sagt, ich schien vor dem heiligen Propheten und sagte zu ihm, heiraten Sie mich haben Sie vor, mich mit Fatma zu verloben? Der Prophet antwortete, hast du denn etwas für die Morgengabe? Er antwortete, Ali antwortete, mein Pferd und meine Rüstung. Der Prophet sagte, das Pferd ist ja wichtig für dich, aber du sollst deine Rüstung verkaufen. So sagte Ali, dass ich meine Rüstung für 480 Dirham verkauft und so für die Summe der Morgengabe gesorgt. In einer Überlieferung heißt es, dass Ali die Rüstung an Hazrat Usman verkauft hat. Hazrat Usman hat auch die Summe der Rüstung bezahlt, aber auch die Rüstung wieder zurückgegeben. Ali sagte, ich habe die Summe genommen und habe diese in den Schoß des heiligen Prinzen gelegt. Der Prophet hat daraus eine Handvoll Hazrat Bilal gegeben und gesagt, kaufe damit etwas Duft, und er wies an, dass man die Mitgift von Hazrat Fatma vorbereiten sollte. So wurde für Hazrat Fatma eine Liege, ein Kissen aus Leder, welches mit der Rinde der Dattel gefüllt war, vorbereitet. So kann man auch die Morgengabe, also Sakmer, verwenden. Einige Menschen sagen, wir haben geheiratet und werden nun nicht mehr die Morgengabe geben. Aber darin sehen wir, dass allein aus der Morgengabe die Ausgaben gedeckt wurden. In einer Überlieferung heißt es, dass als er diesen Hochzeitsvorschlag von Ali vollzogen hat, sagte der Prophet, mein Herr hat mir befohlen, es so zu machen. Nach der Verabschiedung des Brautpaares sagte der Prophet zu Ali, wenn Fatma zu dir kommt, so sage dann nichts, bis ich nicht gekommen bin. So kam Hazrat Fatma mit Hazrat Ayman und sie setzte sich in einem Teil des Hauses. Auch ich hatte mich auf einer Seite gesetzt, sagte Hazrat Ali. Dann kam der heilige Prophet und sagte, ist etwa mein Bruder hier? Ayman sagte, ihr Bruder? Und sie haben ihre Tochter mit ihm verheiratet? Der Prophet sagte, ja. Denn in solch einer Beziehung innerhalb der Familie kann geheiratet werden, welches so mit dem Vetter gemacht werden kann. So ist er nicht der echte Bruder. Er kam dann rein und er sagte, das ist Fatma, bring mir bitte etwas Wasser. Sie stand auf und holte Wasser aus der Schüssel, welche im Haus lag. Er nahm es in den Mund, ließ es einige Zeit dort und gab es zurück in die Schüssel. Dann sagte er zu Hazrat Fatma, komm vor. Sie kam nach vorne, er gab ihr ein wenig Wasser auf sie und ihren Kopf. Er betete für diese und sagte, O Allah, ich gebe sie und ihren Nachkommen in deinem Schutz vor Satan, dem Verfluchten. Dann sagte der heilige Prophet, schau auf die andere Seite. Als sie sich zur anderen Seite gewandt hat, verteilte er zwischen ihren Schultern Wasser. Dann tat er dies auch mit Hazrat Ali und sagte Hazrat Ali, geh zu deiner Familie mit dem Namen Allahs und seinem Segen. Genauso ist eine Überlieferung von Ali überliefert worden. Der heilige Prophet hat in einem Gefäß das Wusu vollzogen
das Wasser auf Hazrat Ali und Hazrat Fatma gesprenkelt und sagte ein Gebet: O Allah, segne diese beiden und lege Segnungen in ihrer Vereinigung. Hazrat Aisha und Hazrat Salama berichten, dass der Heilige Prophet zusammen ihnen sagte: Also sagt, so haben wir uns zum Haus gewandt und wir haben es mit dem weichen Sand von dem Tale Wada bedeckt. Das Haus wurde zuerst in Ordnung gebracht. Dann haben wir mit den Inneren der Datteln 2 Kissen gefüllt. Wir haben diese mit unseren Händen gewunden. Dann haben wir Datteln und Rosinen zum Essen und süßes Wasser zum Trinken bereitgestellt und wir haben Holz genommen und es an eine Seite des Zimmers befestigt, damit daran Kleider befestigt werden können und damit ein Wasserkrug daran aufgehangen werden kann. Wir haben keine bessere Hochzeit als die von Hazrat Fatma gesehen. Die Einladung zum Walima bestand aus Datteln, Weizen, Käse und Häs. Häs ist das Essen, welches aus Datteln und Käse gemacht wird. Hazrat Asma bint Umayas berichtet, es gab keine größere Einladung zum Walima in dieser Zeit als dieses Walima. Das ist die Hochzeit und Walima, welches ein besonderes Beispiel von Einfachheit und Bescheidenheit ist. Über die detaillierte Überlieferung der Hochzeit von Hazrat Fatma und Hazrat Ali schreibt Hazrat Mirza Bashir im Sitrat al-Nabiyyin. Darin sind noch einige Sachen mehr berichtet worden, weshalb ich es wichtig finde, hier nochmals zu erwähnen. Es steht: Hazrat Fatma radhiyallahu anha ist von den Kindern des heiligen Propheten zusammen. Sie war die jüngste, die von Hazrat Khadija geboren wurde, und von seinen Kindern hatte der heilige Prophet Hazrat Fatma am meisten lieb. Und aufgrund ihrer Eigenschaften hatte sie diese Liebe erhalten. Also sie hatte sehr viele besondere Eigenschaften. Nun war sie 15 Jahre alt und sie begann Hochzeitsanträge zu erhalten. Den ersten Antrag erhielt Hazrat Fatma von Hazrat Abu Bakr. Doch dies lehnte der heilige Prophet zusammen ab. Dann machte Hazrat Umar einen Antrag. Jedoch wurde auch sein Antrag abgelehnt. Danach haben diese beiden weisen Personen verstanden, dass der heilige Prophet zusammen wohl Hazrat Ali anhu im Sinn hat. Sie rieten Hazrat Ali, dass er für Hazrat Fatma einen Antrag machen sollte. So ging Hazrat Ali, der bereits diesen Wunsch davor hegte, aber aus Schamhaftigkeit schwieg, sofort zum heiligen Propheten zusammen und machte einen Heiratsantrag. Auf der anderen Seite hat der heilige Prophet zusammen durch göttliche Offenbarung bereits die Rechtsleitung erhalten, dass Hazrat Fatma Hazrat Ali heiraten solle. Als Hazrat Ali einen Antrag machte, sagte der heilige Prophet zusammen, dass er darüber bereits eine göttliche Offenbarung erhalten hat. Dann fragte er Hazrat Fatma, die aus Schamhaftigkeit schwieg. Sie sagte nichts und schämte sich. Es wird geschrieben, dass dies auch eine Art der Einwilligung war. So versammelte sich der heilige Prophet zusammen, eine Gruppe von Ansar und Muhajirin, und vollzog das Nikah von Hazrat Ali und Hazrat Fatma. Dies ist eine Begebenheit zum Beginn des 2. Jahres nach der Hijra. Danach, als die Schlacht von Badr vorbei war, wurde im Monat Sul-Hajj des 2. Jahres nach der Hijra die Verabschiedung, also das Rukhsatana, vorgeschlagen. Der heilige Prophet rief Hazrat Ali zu sich und fragte ihn, ob er etwas für die Zahlung der Morgengabe, also das Meher, besitze. Hazrat Ali erwiderte, dass er nichts habe. Der Prophet fragte ihn nach dem Kettenhemd, das er ihm zur Schlacht von Badr gab. Hazrat Ali antwortete, dass er dies besitze. Der Prophet sagte, das ist ausreichend, er es holen soll. So wurde dieses Kettenhemd für 480 Dirham verkauft und der heilige Prophet finanzierte aus diesem Geld die Hochzeitsausgaben. Die Brautgabe, das Mitgift, das der heilige Prophet Hazrat Fatma mitgab, war eine bestickte Decke, eine Matte aus Leder, worin getrocknete Dattelblätter waren, und ein Wasserbehälter aus Leder. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet Hazrat Fatma auch eine Handmühle mitgab. Als diese Sachen vollständig waren, kam die Sorge der Unterkunft auf. Hazrat Ali lebte bis dahin wohl mit dem heiligen Prinzen in einer Kabine in der Moschee.
Aber nach der Hochzeit war es wichtig, eine separate Unterkunft zu haben, in der Ehemann und Ehefrau beide gemeinsam leben können. Infolgedessen sagte der heilige Prophet zu Hazrat Ali, er solle sich nun um eine Bleibe kümmern, wo beide leben können. Ali konnte eine temporäre Unterkunft besorgen und dieses zog Hazrat Fatma mit ihm ein. Am selben Tag nach der Hochzeit besuchte der heilige Prophet ihr Haus, bat um etwas Wasser und betete darauf. Dann sprenkelte er dieses Wasser auf Hazrat Fatma und Ali mit den Worten, die ich zuvor erwähnt habe: Allahumma barik fihima, wa barik alayhima, wa barik lahuma nasluma. Dieses Gebet bedeutet, o mein Herr, segne die Beziehung der beiden und auch die Beziehung, die sie mit anderen Menschen führen, und segne ihre Nachkommenschaft. Dieses Gebet sollten die Eltern rezitieren, deren Kinder heiraten. Heutzutage kommt es nach der Eheschließung Problemen zwischen Ehemann und Ehefrau und Tendenzen steigend. Der Grund hierfür sind weltliche Belange und Reize. Diese vermehren sich und der Fokus auf den Glauben und die Gebote Allahs ist vermindert. Wenn man den Glauben Vorzug gewährt und so betet und auch die Eltern ihrer Verantwortung gerecht werden, dann können Beziehungen erhalten bleiben. Dieses Gebet bedeutet, o mein Herr, segne die Beziehung der beiden und auch die Beziehungen, die sie mit anderen Menschen führen, und segne ihre Nachkommenschaft. Dann ließ der heilige Prophet zusammen das frisch verheiratete Ehepaar allein und kehrte zurück. Danach, eines Tages, als der heilige Prophet zu Hazrat Fatma nach Hause ging, sagte Hazrat Fatma zum heiligen Propheten: Harsa bin Numan Ansari hat einige Häuser. Bitten Sie ihm, dass er eines seiner Häuser frei macht und wir dort einziehen können, näher zu ihnen leben. Der heilige Prophet hat gesagt, er hat für uns bereits so viele Häuser frei gemacht. Nun schäme ich mich, ihn erneut zu fragen. Also Harsa erfuhr aus einem Grund irgendwie davon und kam angerannt zum heiligen Propheten und sagte: O Prophet Allahs, alles, was mir gehört, gehört Ihnen. Bei Gott, das, was Sie von mir annehmen, bringt mir mehr Freude als jene Sache, die bei mir bleibt. Dann machte dieser loyale Gefährte nachdruckgebend eines seiner Häuser frei und bot es an. Hazrat Ali und Hazrat Fatma zogen dort ein und beide waren trotz ihrer finanziellen Enge und Armut genügsam und sehr geduldig. So heißt es in einem Hadith, dass Hazrat Ali sagte, dass Hazrat Fatma durch das Benutzen der Handmühle Beschwerden in ihrer Hand äußerte. Und zum heiligen Propheten wurden einige Gefangene gebracht. Hazrat Fatma ging zum Propheten zusammen und fand ihn nicht vor. Sie traf auf Hazrat Aisha und teilte ihr mit, wie sie gekommen ist. Als der heilige Prophet zurückkam, erzählte Hazrat Aisha ihm über den Besuch von Hazrat Fatma. Der heilige Prophet kam daraufhin zu uns nach Hause, berichtete Hazrat Fatma, und wir lagen bereits in unseren Betten. Wir wollten gerade aufstehen, als der heilige Prophet uns anwies, auf unseren Plätzen liegen zu bleiben. Dann setzte er sich zwischen uns, so dass ich die Frische seiner Schritte über meine Brust spürte. Er sagte: Soll ich euch nicht etwas Besseres verraten als das, worum du mich gebeten hast? Es ist, dass wenn ihr beide euch hinlegt, 34 Mal Allahu Akbar, also Allah ist der Größte, spricht, 33 Mal Subhanallah, heilig ist Allah, und 33 Mal Alhamdulillah, Allah preisgebührt Allah. Das ist für euch besser als ein Bediensteter. Abu Huraira berichtet, dass das Fatma zum heiligen Prinzen ging, um ihn um eine Haushaltshilfe zu bitten, und beschwerte sich über die Arbeiten. So sagte der Prophet: Du wirst diesen Diener nicht bei uns antreffen. Soll ich dir nicht eine solche Sache verraten, die für dich besser ist als ein Bediensteter? Wenn du zu Best gehst, dann sprich 33 Mal Subhanallah, 33 Mal Alhamdulillah und 34 Mal Alhamdulillah. Das ist eine Überlieferung aus Sahih Muslim. Also Muslim oder beschreibt das Leben des heiligen Propheten zusammen. Diese Begebenheit aus Bukhari wählend, sagt er, also Fatma beschwerte sich, dass sie durch das Malen
Beschwerden hatte, der Körner Beschwerden tragen musste. Und zur selben Zeit kamen einige Diener zum heiligen Propheten. Sie gingen zum Propheten und traf ihn zu Hause nicht vor, weshalb sie Hazrat Aisha Anha den Grund ihrer Ankunft mitteilte und ging nach Hause zurück. Als der heilige Prophet zurückging, sagte der heilige Aisha zu Asus zum heiligen Propheten über den Wunsch von Hazrat Fatima. Daraufhin kam der Prophet zu Hazrat Fatima, während sie im Bett lag. Sie wollten aufstehen, doch der heilige Prophet sagte, sie sollten in ihren Plätzen liegen bleiben und setzte sich zwischen uns hin, bis ich die Frische seiner Schritte spüren konnte. Als er sich setzte, sagte er: Soll ich euch nicht von einer solchen Sache erzählen, die besser ist als die Sache, um die du mich gebeten hast? Es ist, dass wenn ihr euch in euren Betten begebt, sollt ihr 34 Mal das Takbir sprechen, 33 Mal Subhanallah und 33 Mal Alhamdulillah sprechen. Und das wird für dich besser sein als ein Bediensteter. Also Muslim sagt, aus dieser Begebenheit wird ersichtlich, dass der heilige Prophet bei der Verteilung der Güter so vorsichtig war, dass trotz dessen, dass das Fatima einen Angestellten brauchte und durch das Malen der Handmühle ihre Hände schmerzten, der Prophet ihr dennoch keinen Angestellten gab, sondern zum Beten anregte und auf Allah aufmerksam gemachte. Wenn der Prophet es gewollt hätte, dann hätte er das Fatima einen Diener gegeben, da die Güter, die zu ihm zur Aufteilung kamen, auch zur Aufteilung unter den Gefährten gebracht wurden. Und Ali hätte auch einen Anteil daran gehabt. Und das Fatima hätte auch ein Anrecht daran gehabt. Aber der Prophet handelte mit Vorsicht und vermied diese Güter an seine Familie und Verwandte zu verteilen, weil es möglich war, dass Menschen in der Zukunft daraus sonstige Schlüsse zögen und Könige diese Güter und Menschen für sich als legitim ansahen. Leider sehen die muslimischen Könige heutzutage diese Güter für sich als legitim an. Folglich gab der heilige Prophet aus Vorsicht des Fatima keinen der Diener oder Hausmädchen, die zur Aufteilung zu ihm kamen. An dieser Stelle sollte man vermerken, dass unter diesen Gütern auch ein Anteil für den Propheten und seinen Verwandten Allah selbst festgelegt hat, von dem der heilige Prophet auch Gebrauch machte und an seine Verwandten gab. Aber solange es ihm, dem Propheten, etwas nicht zustand, nutzte er es keineswegs und gab davon auch nicht seinen nächsten Verwandten etwas. Kann die Welt etwa das Beispiel eines Königs nennen, der seine Staatskasse so beschützt? Wenn ein Beispiel gefunden werden kann, dann nur im Gott dieses reinen Wesens. Ansonsten kann keine Religion so ein Beispiel aufzeigen. Der Rest wird inshallah künftig fortgeführt. Ich möchte nun erneut zu Gebeten hinsichtlich der aktuellen Lage der Welt aufrufen. Inzwischen schreiben Journalisten der westlichen Welt, selbst einige amerikanische Journalisten, dass es auch Grenzen der Vergeltung geben sollte, sowie dass Amerika und die westliche Welt ihren Beitrag im Krieg zwischen Israel und Hamas leisten sollten, versuchen sollten, Frieden und das Ende des Krieges zu schaffen. Aber es sieht so aus, schreibt einer der Verfasser, einer der Journalisten, sieht so aus, als dass diese Leute nicht darauf aussehen, diesen Krieg zu beenden, sondern ihn weiter zu entfachen. Gestern kam eine Nachricht aus Amerika, dass ein hochrangiger Offizier des Außenministeriums seinen Rücktritt einreicht. Er begründete dies damit, dass die Situation übermäßig eskaliert sei und unschuldigen Palästinensern großes Leid zugefügt wird. Er appelliert an die Großmächte, sich verstärkt um diese Angelegenheit zu kümmern. Bei ihnen befinden sich auch ehrenwerte Menschen. Gelegentlich findet man in den Medien auch Berichte über jüdische Rabbiner, die sich für die Palästinenser einsetzen und ihre Stimmen gegen das Leid erheben. Der russische Außenminister warnte davor, dass wenn diese Länder ihr Verhalten nicht ändern, so sich der Krieg in der gesamten Region ausbreiten könnte. Ich bin sogar der Meinung, dass sich dieser Krieg auf der ganzen Welt verbreiten wird. Diese Menschen müssen aufwachen. Dasselbe gilt für die muslimischen Länder, wie ich bereits erwähnt habe. Sie müssen als eine Einheit auftreten und mit einer gemeinsamen Stimme sprechen. Wenn die 53 oder 54 muslimischen Länder weltweit in Einigkeit sprechen, wird ihre Botschaft Bedeutung haben und Gehör finden.
Andernfalls können einzelne Stimmen kaum Wirkung entfalten. Dies ist der einzige Weg, um weltweit Frieden zu fördern und diesen Krieg zu beenden. वरना इक्का दुक्का आवाजें जो हैं कोई असर नहीं रखती और यही एक Um die तरीका है muslimische Welt, दुनिया में अमन कायम um करने die Welt vor dem Abgrund zu bewahren, müssen muslimische Länder बस मुसलमान ममालिक ihrer Aufgabe treu werden. Möge Allah sie दवाई dazu से मुतहद होइए befähigen. Wir müssen uns dennoch auf unsere Gebete अल्लाह ताला कहते हैं fokussieren. भरपूर Möge कोशिश Allah auch करें diesen Krieg beenden अल्लाह ताला इनको तौफीक und die दे unschuldigen Palästinenser बहरहाल beschützen, हमें dass दुआओं में kein Unschuld und Tyrannei ihnen zuteil wird und अल्लाह ताला möge das Leid auf der मुसलमान ganzen Welt verschwinden, überall wo es ist. मजलूम Möge फ़लस्तीनियों Allah को uns auch befähigen, dafür zu beten. हिफाजत फरमाए मज़ीद उन पर जुल्म ना हो और जुल्म को दुनिया से ख़त्म करे जहाँ भी हैं जुल्म अल्लाह ताला हमें दुआओं की तौफीक दे الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر